Seit Lenski sich in blinder Eile davongemacht, bekam Eugen an Olgas Seite Langeweile. Er schwieg, ihm war genug geschehen. Auch Olgas Laune war im Schwinden, sie konnte Lenski gar nicht finden und schien erschöpft vom Cotillon. Da endlich Schlusstour. Im Salon folgt noch ein Imbiss für den Magen, inzwischen wird bis unters Dach in jedem Winkel von Gemach ein Heer von Betten aufgeschlagen. Zufrieden streckt sich jeder aus. Eugen als Einzger fuhr nach Haus. Rings wird es still, schon schnarcht im Saale der biedre Dickwanz Pustjakow, nebst seinem feisten Ehegemahle. Gwostin, Bujanow, Petuschkow und Flianow, schwer bezecht wie immer, auf Stühlen im Gesellschaftszimmer. Triquet am Boden quer davor, die Zipfelmütze überm Ohr. Und alle müden jungen Damen gesellte man den Schwestern zu. Nur Tanja findet keine Ruh. Sie härmt sich, lehnt am Fensterrahmen und schaut im bleichen Mondenschein mit tränen in die nacht hinein daß er so unverhofft gekommen anfangs durch rücksicht sie gerührt doch dann so seltsam sich benommen und gegen olga aufgeführt erschüttert sie sie kann sein wesen nicht deuten nicht das rätsel lösen und bebt vor eifersüchtiger qual Ihr ist, als wenn ein kalter Stahl das Herz durchbohrt vor ihren Schritten ein grausig finster Abgrund droht. Sie flüstert, ach, es ist mein Tod, doch selig, wenn durch ihn erlitten. In Demut trag ich mein Geschick, bei ihm erblüht mir doch kein Glück. Auf frisch vorangeliebte Strophe, Jetzt kommt ein neuer Held in Sicht. Bei Krasnogorje, Lenskis Hofe, Verbringt seit langem brav und schlicht Als Eremit von altem Schlage Nach Basarezky seine Tage in jüngern jahren zwar bekannt als raufboldspieler intrigant wirtshaustribun und arger sünder der aber nun dem leichtsinn feind als biedrer dörfler treuer freund und led'ger vater vieler kinder kurz als ein mann von ehre lebt wie schnell doch heut moral sich hebt Einst Hauptkumpan beim Zechgejohle, Tat kühn er jeden Unfug mit. Fürbar er schoss auch mit Pistole Durchs blanke Ass auf zwanzig Schritt. Er wies sich, mit Verlaub zu melden, Auch einst im Krieg als Reiterhelden, Und fiel berauscht fürs Vaterland Kopf über in Franzosenhand. Ein teurer Fang. Den Ruhm zu mehren, War er sogleich nach Friedensschluss bereit als neuer Regulus in Feindeshaft zurückzukehren, Um bei Veri Tag aus tagaus, ein Auf Staatskredit bezecht zu sein. Er hatte stets als Schalk gegolten, Gern jeden Dummkopf angeschmiert, Auch Klügste, die sich brüsten wollten, Ergötzlich hinters Licht geführt. Was ihm wenn er es zu derbe machte, mitunter stramme Püffe brachte, so daß er nach mißglücktem Spaß oft selber in der Patsche saß. Er konnte äußerst lustig streiten, gab ganz verblüffend gut heraus, hielt an sich bei entfachtem Strauß, damit die andern sich entzweiten, und blies dann Feuer in den Kram, bis ein Duell zustande kam. Half manchmal auch, sie auszusöhnen, um dritter Mann beim Trunk zu sein und hinterher in allen Tönen Gespött und Unglimpf auszustreuen. Sed alia tempora, dem Triebe der Rauflust wie dem Spuk der Liebe zwei Plagen, setzt die Zeit ihr Ziel. Kurzum, erlahmt vom Wüstenspiel, Bringt heute mein Saretzki drüben In seines Gärtchens Schattenruh, Wie einst Horaz sein Dasein zu, Pflanzt philosophisch Kohl und Rüben, Zieht sein Geflügel, schneidet Klee Und lehrt im Dorf das ABC. Er war gescheit und welterfahren, Drum lud Eugen, dem überdies sein Geist und Witz willkommen waren, zumal er Schwächen gelten ließ, den Nachbarn, dessen Ton ihm paßte, sehr oft und gern zu sich zu Gaste. Weshalb es ihn nicht wundernahm, daß er so früh schon zu ihm kam. Doch schien, der sonst'gen Art entgegen, Saretski heut verstockt zu sein, ging auf Gespräch nicht weiter ein, und überreichte halb verlegen ein Schreiben von des Freundes Hand. Eugen erbrach es, las und fand mit dürren Worten angedeutet nach allen Regeln ein Kartell. Kalt förmlich, nur von Hass geleitet, entbot ihn Lenski zum Duell. Sogleich und ohne Überlegung beschied Eugen in erster Regung den Bringer dieser Neuigkeit. Er sei natürlich stets bereit. Der schien es bündig aufzufassen, erhob sich, schützte da und dort Geschäfte vor und eilte fort. Doch kaum mit sich allein gelassen, empfand Eugen auf einmal klar, wie unklug sein Verhalten war. Denn streng genommen, vorm Gewissen war sein Betragen gestern schlecht. Er hätte sich entschuld'gen müssen. Zuerst mal war es schon nicht recht, der zarten Neigung des Poeten so spöttisch dreist zu nah zu treten. Und zweitens, wenn ein junger Tor von achtzehn Jahren den Kopf verlor, so war's verzeihlich. Er dagegen, dem freunde doch von herzen gut er durfte nicht aus wankelmut sich gleich nach knabenart erregen gleich blindlings raufen wollen nein er mußte männlich maßvoll sein er durfte sich vernünftig wehren jedoch nicht sinnlos borstig tun er hätte ljenskis zorn beschwören entwaffnen müssen freilich nun nun, denkt er, ists zu spät, hat leider doch schon der alte Ehrabschneider und Duellant sich eingemischt, Der gar zu gern im Trüben fischt. Was käme dann wohl zur Erscheinung, Wenn ders herumträgt bis sich scharf Und jeder Tölpe spotten darf? Da seht die öffentliche Meinung Den Götzen, der die Ehre zwingt, dem alle Welt ihr Opfer bringt. Daheim harrt Lienzki stund um Stunde Von Ungeduld und Haß verzehrt, Bis triumphierend mit der Kunde Der Nachbar endlich wiederkehrt. O oh, wie das Wohltat seinem Drange! schon war der eifersicht gebange der freche spötter könnte ihn um vor der waffe feig zu fliehn mit einem schnöden vorwand brellen doch nun sind alle zweifel fort gleich morgen bei der mühle dort ist's abgemacht sich einzustellen und dann wird we's die hand befiehlt auf schenkel oder stirn gezielt er will fortan die falsche hassen, Form Zweikampf nicht zu Olga gehen, kann abends aber doch nicht lassen, verstohlen nach der Uhr zu sehen, um schließlich, ach, was sind Bedenken, zu seinen Larins abzuschwenken. Er dachte: Dreht ich so herein, wird Olga wie zerschmettert sein? Welch Irrtum! Frank und ungezwungen, die flüchtge Hoffnung in Person, so kam sie vor der Haustür schon auf unseren Dichter zugesprungen, beglückt und harmlos, frisch und klar, kurz niedlich, wie sie immer war. Ihr erstes Wort ist Sag, weswegen gingst gestern du so früh nach Haus? Ihn überläuft's. Er steht verlegen und weiß vor scham nicht ein noch aus vor dieser augen heller güte der anmut dieser mädchenblüte vor dieser offenen herzlichkeit flieht groll und argwohn schmilzt sein leid fürbach er hat umsonst gelitten sie liebt ihn noch mit ganzer huld schon fühlt er reuig seine schuld schon will er um verzeihung bitten bebt ringt nach worten zaudert weilt und ist beseligt fast geheilt und wiederum die stirn in falten steht lenski trüb und zweifelnd da und wagt nicht olga vorzuhalten was gestern auf dem ball geschah er überlegt ich will sie retten Sie des Verführers Schmeichelketten entreißen, der mit Trug und List nach ihrer Unschuld lüstern ist, Will hindern, daß mit giftgem Bisse Der Wurm den Liliensproß zersticht, Auf daß die holde Blüte nicht noch kaum entfaltet welken müsse. Natürlich war damit gemeint Ich schieße mich mit meinem Freund. Ach, daß kein Blick ihm offenbarte, Was Tanja litt in tiefster Brust! Sie selbst das Unheil nicht gewahrte, Sonst hätte, wenn sie drum gewußt, Daß sich Eugen und Lenzki grollten Und morgen blutig kämpfen wollten, Nach ihrer Liebekraft Vielleicht der Freunde starren Sinn erweicht. Doch leider niemand wußte eben Um ihre stille Leidenschaft, Onegin schwieg gewissenhaft und sie verschloß sich stumm ergeben nur vor der amme angesicht lag's offen doch erriet sie's nicht freund lenski war den abend heute sehr aufgeregt und wunderlich bald trüb bald froh wie dicht das leute nun einmal sind Erst ließ er sich mit düstrer Stirn am Piano nieder, griff Mollakkorde, seufzte wieder, sah dann verzückt nach Olga hin und hauchte, Wie ich glücklich bin! Es wurde spät, der Abschied drängte. Da war's, als wenn mit einem Mal ein Übermaß von Seelenqual sein sorgenschweres Herz zersprengte. Sie will ihn halten. Hör, ein Wort, was fehlt dir? Nichts, so stürzt er fort. Kommt heim, sucht gleich sein paar Pistolen vom Schrank hervor, prüft Hahn und Lauf, ist rasch entkleidet, schürt die Kohlen und schlägt im Bett den Schiller auf. Doch kann sein Geist nicht Ruhe finden, sein Herz die Angst nicht überwinden, denn Unbeschreiblich süß und mild umschwebt ihn Olgas Engelsbild. Er muß das Buch vor Wehmut schließen, greift flugs zur Feder um sein Leid und seine Liebeseligkeit in Versen schmachtend auszugießen und deklamiert sie voller Glut, wie oft dem Rauschfreund Delwich tut. Sie wurden später aufgefunden. Hier Folgt die Abschrift Wortgetreu. Wohin? Wohin bist du entschwunden Du meiner Jugend güldner Mai? Was bringt er mir der künftge Morgen, Des Antlitz tief in Nacht verborgen, An noch unfassbar meinem Blick? Gleichviel gerecht ist das Geschick, Und fall ich auch ins Herz geschossen, soll mir das Blei vorübergehn, Schlaf oder wachen, Mag geschehn Was droben über mich beschlossen. Willkommen sei des Lebens Not, Willkommen auch ein früher Tod. Wenn mit der Morgenröte prangen Der neue Tag herniederlacht, Bin ich vielleicht schon eingegangen, ins Schattenreich der Grabesnacht. Versenkt in Letes finsteren Gründen wird des Poeten Namen schwinden und bald verwehn. Nur du allein, O Engel, wirst mir Tränen wein, zu meiner Urne seufzend wallen und sinnen. Ach, er war mir gut! Sein ganzes Herz in junger Glut, In Glück und Harm war mein vor allen. O komm, Geliebte, komm zu mir, Dein Freund, dein Gatte ruft nach dir. So schrieb er, schwülstig, trist und fade. Romantisch wird das heut genannt, doch mit Romantik hat's gerade nicht viel zu tun. Was soll der Tant? Um kurz vor Tag mit matten Blicken schlaftrunken langsam einzunicken und flüstert schlafend noch einmal das Modewörtchen ideal. Ein Labsal, das nicht lange währte, weil gleich darauf der Kamerad geräuschvoll in sein Stübchen trat und seinen kurzen Frieden störte. Die Uhr ist sechs, auf, auf, mein Sohn, geschwind, onjegin wartet schon! Er täuschte sich, noch tief im Traume lag unser Held den Pflichten fern. Schon dämmert's leis am Himmelzaume. Der Hahn begrüßt den Morgenstern, Noch ruht das Weltkind Schlaf umfangen. Schon ist die Sonne aufgegangen Und überstreut mit weißem Glanz Kristallner Flocken Wirbeltanz. Er aber träumt noch mit der Miene Der Unschuld sanft im Schlafgemach. Doch jetzt auf einmal wird er wach, Gähnt, Reckt sich, teilt die Bettgardine und schaut, bis plötzlich er gewahrt, Es ist ja höchste Zeit zur Fahrt! Er schellt, sofort erscheint am Bette Guillot, ein Franzmann, sein Lakai, hilft emsig bei der Toilette und bringt Habit und Schuh herbei. Onjägin schlüpft in seine Sachen und heißt Guillot sich fertig machen, um mitzufahren. Als Gepäck verlangt er nur sein Schießbesteck. Der Schlitten jagt wie anbefohlen zur Mühle hin, dort irgendwo wird Halt gemacht. Dann muss Guillot, im Arm die grausen zwei Pistolen, dem Kavalier zur Seite gehen. Der Schlitten bleibt beim Wäldchen stehen. Längst harrte Lenski bei der Schleuse voll Ungeduld sein kamerad besah derweil nach kennerweise den mechanismus endlich naht eugen bedauert sein verspäten und grüßt saretzki fragt betreten wo aber bleibt ihr sekundant denn er als alter duellant war für system in derlei dingen und hielt darauf den menschen nur streng klassisch wie die kunst verfuhr nach allen regeln umzubringen getreu dem brauch wie sich's gehört das war unstreitig lobenswert. Mein Sekundant? Eugen wird heiter. Hier, mit Verlaub, Monsieur Guillot, mein Freund, man fragt ja wohl nicht weiter nach Herkunft, noch warum, wieso. Er ist ein Diener von Manieren und darf als Ehrenmann passieren. Sarezky schaut verdutzt und schweigt. Onegin drauf. Man scheint geneigt, kann's also losgehen? Nach Belieben! wirft Lenski hin. Die vier im Schritt ziehen querfeld ein. Saretski tritt nebst seinem Ehrenmann da drüben im ernsten Zwiegespräch zurück. Die Gegner senken stumm den Blick. Die Gegner! Nach so wenig Stunden durch grimmen Blutdurst schon entzweit! Sind sie nicht jüngst noch eng verbunden, zwei gute Freunde, jederzeit mit ganzer Seele eins gewesen, und wollen nun, betört vom Bösen, in unbegreiflich wilder Wut, Erbfeinden gleich mit kaltem Blut einander ins Verderben schicken, statt aufzulachen, froh zu sein, daß noch die Hand von Frevel rein und sich versöhnt ans Herz zu drücken, O falscher Ehrbegriff der Welt, Der Schamgefühl für Schwäche hält. Schon wird geladen, Läufe blitzen, Der feste Pfropfen wird vom Stahl gehämmert, Bis die Kugeln sitzen, Es knackt der Hahn zum ersten Mal dann streut man Pulver auf die Pfannen und eilt das Drehschloß anzuspannen, das mit dem scharfen Feuerstein den Funken schlägt. Vor Angst und Pein verkriecht Gio sich unterdessen. Das Paar wirft rasch die Mäntel ab. Sarecki, schweigsam wie ein Grab, hat zweiunddreißig Schritt vermessen, und jeder Gegner wählt den Stand und hart die Waffe in der Hand. Jetzt los. Und bittren Ernstes schreiten Zwei Feinde noch den Hahn in Ruh, bedächtig stumm von beiden Seiten Vier Schritte aufeinander zu, Vier Schritte, die zum Jenseits führen. Nun hebt in stetem Avancieren Onjägin, schweigend wie zuvor, ganz langsam sein Pistol empor. Fünf Schritt noch sind zurückzulegen. Jetzt hat auch Lenski Halt gemacht, legt an und zielt. Da plötzlich kracht Onjagins Schuss. Mit dumpfen Schlägen entschied das Los. Der Dichter wankt, sein Arm versagt, die Waffe schwankt. Er führt die linke still zum Herzen und fällt. Sein mattes Auge spricht von sanftem Sterben ohne Schmerzen. So von der Bergwand löst sich, bricht und stürzt zerstäubt im Sonnenstrahle die Schneelawine jäh zu Tale. Ein eisger Schauer packt Eugen, er eilt herzu, er will ihn sehen, kniet nieder, ruft ihn an. Vergebens, es ist vorbei, der Würfel fiel. Der Jüngling fand ein frühes Ziel, Es hat die Blüte dieses Lebens, Der Sturm geknickt im Morgenrot, Das reine Licht erlosch im Tod. Da lag er, starr, mit bleichem Munde, Entseelt, entrückt dem Erdenweh. Noch immer troff aus seiner Wunde das Herzblut dampfend in den Schnee, und eben erst, noch vor Minuten, glomm dieses Herz in heilgen Gluten, noch eben schlug's in junger Kraft für Liebe, Haß und Leidenschaft, und nun ist jeder Ton verklungen. Wie im verlassenen leeren Haus, rings totenstill, die Lichter aus, die Fenster übertüncht, zersprungen, die Läden zu, kein Mensch darin, die Wirtin fort, Gott weiß wohin. Dem Feind mit scharfen Epigrammen zu Leibe gehen ist eine Lust, ein Labsal. Wenn in Zornesflammen der Tölpel seiner Schmach bewußt sich schämt, zum Spiegel hinzublicken, weil ihn verdiente Hörner schmücken, und köstlich, wenn er wütend flennt und seine Fratze selbst erkennt, weit schöner noch, sich kühl zu rächen, dem Kerl die Maske fortzuziehen und vornehm schweigend über ihn gesellschaftlich den Stab zu brechen. Doch seinen Gegner töten? Nein. Kann nimmermehr vergnüglich sein. Wie dann, wenn schwer von Euch getroffen Ein Freund dahinsank, todesbleich, Nur weil er sorglos allzu offen Im Übermut sich gegen Euch beim Wein ein keckes Wort erlaubte, Vielleicht sich selbst beleidigt glaubte und blind vor Zorn Euch fordern ließ. Sagt, könnte eure Seele dies verwinden, wenn die Brust durchschossen er daliegt, ihr ihn sterben seht, sein letzter Atemzug verweht, und nun die Lippen festgeschlossen, er starr und taub vor euch sich streckt, Kein Schmerzensschrei ihn auferweckt. Zerknirscht, die Waffe stumm in Händen, Vermag Eugen in seiner Not Vom Freunde keinen Blick zu wenden. Sarezky murmelt Also tot. Tod. Aufgepeitscht von diesem Worte Entflieht Eugen dem Schreckensorte Und ruft zum Beistand Leute her. Sarezky lässt behutsam schwer Den Körper in den Schlitten tragen Und führt sie heim. Die kalte Last. Die Pferde wittern grauen, Erfaßt dem blutgen Leichnam, Schnauben, jagen und netzen Ihr Gebiss mit Schaum. Sie hemmt kein Zügel, Hält kein Zaum. Der Ärmste dauert euch, Der eben, noch voll von Glück und Poesie, Bevor sich kaum sein schönes Streben Entfalten durfte, ach zu früh! den Tod empfing. Und Jugendfülle, Sein Wissenstrieb und hoher Wille, Gelenkt von keuschem edlem Sinn, Sein glühend Herz. Wo sind sie hin? Wohin sein Drang nach Licht und Klarheit, Der Liebesreichtum seiner Brust, Sein Abscheu vor gemeiner Lust. Und du, Begeisterung, Quell der Wahrheit, Die seiner Träume Schöpferflug, zu himmlisch reinen Sphären trug. Er war vielleicht zu großen Dingen zum Heil der Menschheit ausersehn, um auf der Leier goldnen Schwingen, die nun zerbarst, in lichten Höhen unsterblich durch sein Lied zu werden. Er hätte wohl schon hier auf Erden des Dichter Roms Zenit erreicht. Sein blutger Schatten nahm vielleicht Der Offenbarung schönste Gabe Ins Jenseits mit hinweg. Entflohn ist seines Mundes süßer Ton, Und nimmer steigt von seinem Grabe Aus tausendfeldger Jubelchor Der Nachwelt Dank zu ihm empor. Ihm konnte freilich auch im Leben Ein Alltagslos beschieden sein. Er hätte Frische, Lust und Streben, Gemach verloren, Hinterdrein enttäuscht, Die Musen satt bekommen, Im Dorf gehockt, ein Weib genommen Und sich als Hahnreich still vergnügt Im Schlafrock dieser Welt gefügt. Geschmaust, geschnarcht, und hoch an Jahren, dann endlich mürb vor Gicht und Fett, als bieder Greis im Sterbebett, umheult von Weib und Kinderscharen und von der Ärzte Kunst mißbraucht, den letzten Seufzer ausgehaucht. Sei dem nun schließlich, wie ihm wolle, der Sänger, der so rein empfand, der liebeswarme, seelenvolle, er starb dahin durch Freundeshand. Gleich links beim Dörflein, Wo in Zeiten des Musenglücks Er schwärmte, breiten, Zwei Kiefern stumm ihr Zwillingsdach. Aus deren Fuß hinab zum Bach Entspringen riesen, frische Quellen. Dort lockt zur Rast den Landmann hin, Und mittags taucht die Schnitterin Den blanken Krug in ihre Wellen im schatten dort für sich allein gedenkt ein schlichtes grabmal sein und wenn des frühlings milder segen in schauern durch die fluren zieht birgt hier der hirt sich vor dem regen pflichtbasten schuh und singt sein lied und manchmal wenn von lust getrieben die junge städterin die drüben im dorf zur sommerfrische weilt beim morgenritt vorübereilt Bemerkt sie wohl am Trauerorte Den Grabstein, hemmt des Zelters Lauf, lenkt näher, hebt den Schleier auf, sucht, überfliegt die kurzen Worte Der frommen Inschrift mitleidsvoll Und spendet ihren Tränenzoll. Dann wieder reitet sie vom Hange Nachdenklich ernst im Schritt herab. Und ihre Seele weilt noch lange bei Lenskis los und frühem Grab. Und sind. Ob Olga für die Wunden wohl später Balsam Trost gefunden? Ergab ihr Herz sich bald herein? Und wo mag jetzt die Schwester sein? Und er, der längst uns fremd geworden, der Menschenfeind, Salonpedant und Damenspötter? dessen Hand gewagt den Dichter hinzumorden ich will von allem was geschehen ein andermal euch rede stehen nicht jetzt zwar bin ich meinem helden sehr zugetan und mein gedicht soll auch noch weiter von ihm melden allein für heut vermag ich's nicht denn meine reifern Jahre neigen zur trocknen Prosa, sind dem Reigen des Versgetändels ungewollt, doch seufzend fühl ich's wenig hold. Die Feder, sonst beim Spiel der Reime so keck zur Hand, versagt sich nun. Die Pflicht zu andrem, ernstrem Tun heischt Nüchternheit statt loser Träume und gönnt mir in des Tages Hast, wie auch im Schlummer, keine Rast. Es wuchs in mir ein neu Verlangen, Wobei es nicht an Leid gebrach. Vor jenem fühlt ich leises Bangen, Und traure altem Kummer nach. Wo seid ihr stürmisch süßen Triebe, Wo du, ihr ew'ges Reimwort Liebe. Ist euer Blütenkranz hinfort für immerdar verwelkt, verdorrt? Ruft kein elegisch banges Klagen den Lenz der Jugend mir zurück? Ist's wahr, daß all das einzige Glück, wie ich im Scherz oft vorgetragen, nun ohne Wiederkehr dahin und daß ich selbst bald dreißig bin? So ist's. Mein Tag ist halb vollendet, Ich seh es wohl und bin bereit. Nun also, da mein Pfad sich wendet, Fahr wohl, du goldne Jugendzeit! Hab Dank für deine tausend Wonnen, Für Lust und Schmerz aus tiefstem Bronnen, Für Not und Glück! Ich danke dir für alles, alles, was du mir geschenkt hast! Hab ich dich genossen Im Rausch der Sinne Zug um Zug Bis auf den Grund, So sei's genug. Fahr wohl, Geklärt und ernst entschlossen, Auf neuen Bahnen zieh ich nun Vom frühern Leben auszuruhen. Ein letzter Gruß noch, eh ich scheide Euch Städten, wo ich hold im Bann von Leidenschaften, Spiel und Freude Der Dichtung schönste Träume spann. Und nun Begeisterung ewig rege, Beflügle meines Herzens Schläge, Entzünde meine Phantasie, Sei meine Zuflucht spät und früh Hilf. Daß ich nicht verzweifeln müsse, nicht untergehe stumpf und schal vor Ekel, Scham und Seelenqual im Strudel dieser Weltgenüsse, in diesem Pfuhl, drin alle wir uns wälzen, Freunde, ich und ihr.